Mein Name ist Verena Dönnig-Wagener. Ich bin Physiotherapeutin und arbeite seit mehreren Jahren sehr erfolgreich mit dem Faceformer. Diejenigen, die den Faceformer täglich einsetzen, haben einen sehr schnellen Erfolg gegen das Schnarchen. Die Übungen sind ganz einfach zu erlernen und man kann sie wunderbar in den Alltag integrieren. Die Ehepartner, die aufgrund des Schnarchens zum Beispiel das Schlafzimmer schon verlassen haben, kommen bestimmt schnell zurück.